Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin euer Host Richie und habe wieder eine Folge vom QS-Tag 2024 mit dabei. Bei mir zu Gast war René Rohner, der leidenschaftlich für das Robot Test Framework brennt. Aktuell ist er auch Vorstandsvorsitzender der Robot Framework Foundation und setzt sich massiv für Open Source Projekte mit ein. Wir haben uns über das Robot Test Framework unterhalten, über die Einsatzgebiete, über die Möglichkeiten, alte Adapter, die es dazu gibt, die aktive Community, aber auch wie sich so ein Open Source Projekt eigentlich finanziert und am Leben hält. Und es gibt bei dieser Folge auch wieder ein Buch zu gewinnen. Schaut dazu einfach in die Shownotes. Und natürlich interessiert mich auch eure Meinung zum Robot Test Framework. Schreibt mir das gerne in die Kommentare auf YouTube oder Social Media oder schickt mir euer Feedback an podcast@software-testing.fm. Und jetzt viel Spaß bei der Folge. Hallo René, schön, dass du da bist. Hallo Richard, danke für die Einladung. Ja, sehr gerne. Wir sind ja hier am QS-Tag 2024 in Frankfurt. Tolle Konferenz. Ich habe schon viel positives Feedback zu den Vorträgen gehört auch und selber hier ja natürlich einige Speaker auch schon im Podcast gehabt, wo ich mir gedacht habe, da steckt auch viel Dampf dahinter und freue mich auch immer wieder hier zu sein mit dem Podcast. Und ja, wir haben uns kurzfristig einfach mal zusammengetan. Wir laufen uns ja auch schon seit Jahren irgendwie immer über den Weg. Gesehen, genau. Und so, und jetzt auch mal hier ins Gespräch zu kommen, finde ich toll. Weil es geht heute um Open Source Testautomatisierung und zwar im Speziellen das Robot Framework. Ja, genau. Das ist ja dem einen oder anderen wahrscheinlich auch ein Begriff. Und du hast ja da auch eine nicht unerhebliche Rolle daran dabei. Genau, ja, ich bin im Moment der gewählte Vorstandsvorsitzende der Foundation, also dem finnischen Verein, der die Weiterentwicklung von Robot Framework finanziert. Sehr spannend. Genau. Ja, da kommen wir gleich weiter. Aber was ist denn das Robot Framework? Fangen wir mal so ein bisschen mit den Basics an. Robot Framework ist ein generisches Automatisierungsframework. So, was heißt das jetzt? Ja, genau. Super cool, hört sich cool an. Also Robot Framework kommt aus dem Keyword-Driven Testing-Bereich oder ist eigentlich mal designt gewesen als Keyword-Driven Testing Framework, explizit auch für Abnahmetestgetriebene Entwicklung war so damals die Idee. Ich weiß nicht, ob der Hans Bowalder Action-Word-Methode, genau, da kam das her. Und ist auch lange Zeit als Testing-Framework in Finnland oder dann auch langsam weltweit irgendwie genutzt worden. Mittlerweile haben wir das Testing so ein bisschen was, sag ich mal, in den Hintergrund gerückt. Es ist immer noch ein Testing-Framework, es kann aber jetzt auch RPA. Also einfach, weil wir haben halt Anforderungen bekommen von anderen Community-Mitgliedern. Ich würde das gerne nutzen, nicht für Tests, sondern für andere Automatisierung. Deswegen sagen wir jetzt auch generisches Automatisierungsframework und nicht mehr Testing. Ist eigentlich ganz gut zu vergleichen mit einem Framework wie Cucumber, wo man eine Spezifikationssprache hat. In dem Fall dann Behavior-Driven Gherkin. Und man hat dann unten drunter irgendwelche Schrittimplementierungen in einer anderen Sprache, in Java, in Python, in was auch immer. Und das Framework selbst führt quasi den geparsten Text aus, ruft je quasi geparstem Schritt eine automatisierte Funktion auf, kriegt den Rückgabewert, überprüft, ob das okay war und geht halt weiter. Ne? Macht ein Logging da drin und genau, es ist technologieagnostisch, also Robot Frameworks bringt eigentlich keine eigene Automatisierungstechnologie mit, wie Selenium oder sonst irgendwas. Das heißt, man kann alles Mögliche unten drunter docken. Okay, das heißt, es lebt dann von den Adaptoren quasi, die dann da drunter noch sind. Ja? Genau, von der Community, die da was zu entwickelt hat. Das Open Source wurde tatsächlich jetzt vor fast 20 Jahren erfunden. 2005, 2008 Open Sourced worden. Und es kann auch Behavior-Driven Testing, also es kann auch Given When Then. Es gibt auch mittlerweile tatsächlich einen Gherkin-Parser für Robot Framework, dass man wirkliche Feature-Files nutzen kann, um das Ding zu füttern. Aber diese Idee von dem Keyword-Driven Testing ist ja, dass man Testschritte aufeinander aufbauen kann. Also man hat kleine Schritte wie Set-Text und ein Set-Text kann man dann in einem Set-Username benutzen. Also Set-Text mit einem Lokator auf den Username kann man in einem Set-Username benutzen. Das kann man dann vielleicht in einem Login-User benutzen mit Set-Username, Set-Password, Click-Login. Und das kann man dann irgendwie, melde dich als Administrator an, High-Level benutzen. Und das ist so die Superpower von Robot Framework, dass man eben diese Schichten sich auch aufbauen kann, dass man da diesen Keyword-Gedanken eigentlich ganz gut umsetzt. Das ist ja jetzt natürlich, geht ja schon Keyword-Driven ja stark in die Richtung auch, dass ein Fachmann das nutzen kann. Ja. Wie
wie viel Technik-Know-how brauche ich denn, um es zu verwenden? Also die Erfahrung hat gezeigt, dass gerade Fachexpertinnen damit gut arbeiten können, wenn sie eine gewisse Technikaffinität haben. Also Robot Framework ist darauf spezialisiert, ähnlich wie Cucumber ja menschenlesbar zu sein oder Gherkin, ne? Möglichst wenig irgendwie spezielle Sonderzeichen oder super funky Syntax, die du beherrschen musst, ne? Und geschweifte Klammern, dann rennen die Fachexperten alle weg, ne? Wenn man sowas drin hat. Das heißt, das ist von der Syntax her ist das Leerzeichen getrennt. Also man hat ein Keyword, dann hat man 2 oder mehr Leerzeichen, dann kommt das erste Argument, wieder 2 oder mehr Leerzeichen, das zweite Argument. Und gerade diese High-Level-Ebene, so hier ist ein Set von Business-Keywords, vielleicht auch technischen Keywords. Liebe Fachanwender, nutzt das doch und baut daraus Tests. Das funktioniert ziemlich gut. Wenn es dann in die Richtung geht, schreibe eigene Keywords, also auch in dieser Robot-Framework-Syntax, dann wird es schon weniger. Also werden schon weniger Menschen, die dann da Bock drauf haben. Und wenn es dann darum geht, eigene Libraries zu implementieren, dann ist man im Python-Code, dann braucht man halt den typischen Testautomatisierer-Nerd, der da irgendwie... der das dann genau. baut. Ja. Aber tatsächlich kriegt man das hin und es gibt auch mittlerweile mehrere Tools, die sich an Robot Framework adaptieren. Also auch Spezifikationstools, die das Ganze grafisch machen. Ne? Also... Und unser eigenes Testmanagement-Werkzeug kann das auch, also von Imbus, ne? Aber es gibt auch andere grafische Editoren, wo man dann quasi per Drag and Drop sich seine Testsequenzen zusammenklicken kann und sieht es dann grafisch. Ne? Okay, und da kommt dann aber dahinter das File raus für Genau, für ist dann der Framework. Robot-Code, der dann dahinter rausgeneriert wird. Genau. Ja. Es lebt da sehr stark von den Adaptoren, die da drunter sind. Na, die sind wie ist denn da, was habt ihr denn da so, was sind so die Highlights, die ihr habt und wie viele sind es? Das ist tatsächlich eine ganz interessante Sache. Also erstmal würde ich sagen, es gibt alles. Vielleicht noch nicht alles Open Sourced, aber es gibt alles. Die Robot Framework Community ist extrem groß. Da bin ich auch als, sage ich mal, führende Rolle in der Community super stolz drauf, in so einer Community mitmachen zu können. Jetzt muss ich als Tester fragen, extrem groß heißt? Ja, also der Slack-Kanal, den wir haben, der hat 32.000 Mitglieder. Oh, wow, ja. So, wir haben im Moment über 3 Millionen Downloads jeden Monat. Also wirklich Installationen von Robot Framework. Die Konferenz, die wir einmal im Jahr machen, explizit nur über Robot Framework. Das ist keine generische Automatisierungskonferenz oder sowas. Hat um die 300 Leute vor Ort in Helsinki und nochmal 500 bis 600 Leute online. Ne? Und das meine ich mit groß. Oder auch, ich bin ja als Berater in Deutschland unterwegs und ich würde sagen, 4 von 5 Kunden wollen Robot Framework nutzen. Also das boomt auch gerade richtig. Und zurück auf diese Adaptoren, die du gesagt hast, also bei uns heißen die Keyword Libraries. Es gibt wirklich von App-Test, Web-Test bis Embedded Testing alles. Ne? Vorgestern schrieb mir noch ein Kollege an, so, ich habe hier so ein Host-System, so Greenscreens, ne? 3270, genau. Kennst du noch aus deiner Jugendzeit? Von Erzählungen von meinem Opa. Ja, und es gibt eine 3270-Library. Du kannst mit Robot Framework tatsächlich so die Terminal-Emulation testen. Ja. Und das ist tatsächlich auch eine der Superkräfte von Robot Framework. Sowas findest du nicht für Cucumber und sowas findest du auch nicht für JUnit. Warum auch? Ne? Es gibt halt Selenium als Technologie oder Playwright als Technologie oder es gibt Appium, ne, für Mobile-Tests. Das ist aber erstmal ja nur die Fernsteuertechnologie für das System Under Test, die Adapterschicht. Ne? Da draußen einen Test bauen oder einen Testschritt bauen, braucht es ja erstmal nochmal Abstraktionscode. Ne? Und das bezeichnet man ja bei Cucumber als Glue-Code. Ne? Also die Test- oder die Codeschicht, die zwischen der Technik, dem Driver und dem fachlichen Keyword arbeitet. Ja. Ne? Und weil Robot Framework diese Kaskadierung der Keywords kann. Ne? Also ich habe ein Low-Level-Keyword, so ein Library-Keyword, Klick. Ne? Und das benutze ich dann, um auf einen Login-Button zu klicken. Und das benutze ich, um einen Benutzer anzumelden. Kann ich also, wenn mir irgendjemand ein Klick-Keyword schenkt, kann ich daraus was Fachliches bauen, ohne coden zu müssen. Und aus dieser Historie oder Technologie ist ein riesen Ökosystem an Bibliotheken entstanden. Wir haben, glaube ich, auf PyPy, wenn man einfach mal nach Robot Framework sucht, an die 700 Projekte. Wahnsinn. Auf GitHub ist Robot Framework eine gelistete Sprache. Da sind tausende Projekte, die irgendwie Robot Framework nutzen. Und
so eine, wie zum Beispiel die Selenium Library, ist eine der ältesten Bibliotheken, weil damals, als Nokia das Open Source hat, kam auch die Selenium Library mit raus. Die hat heutzutage irgendwas um die 150 Keywords. Type Text, Get Title, Title Should Be, irgendwie sowas. Ne? Aber das sind alles so Selenium-Technik-Keywords. Ja. Aber es gibt viele Leute, viele Nutzer, die haben noch nicht eine Zeile Python-Code geschrieben, schreiben aber Robot-Framework-Tests, weil sie eben von irgendeinem, der eine Bibliothek geschrieben hat, die Bibliothek nutzen und damit ihre eigenen Keywörter bauen, damit ihre eigenen Tests bauen. Ne? Und das ist auch das Schöne, weil es generisch ist. Ja, Ne? klar. Ja. Wie, zur Einordnung, wie lange gibt es das schon? Also wie lange ist es so schon? Genau, also ein bisschen zur Historie. Also 2005 Nokia Helsinki, verschiedene Testing-Consultants, die haben auch externe Anbieter da gehabt. Gab es eine Person, Pekka Klerk, der hat damals eine Masterarbeit geschrieben bei Kentinel, einem finnischen Consulting-Unternehmen, und hat es eben bei Nokia gemacht und hat in seiner Masterarbeit so ein Testing-Framework gemacht. Damals war es noch auf Excel-Basis und hat da quasi diese Keyword-Idee umgesetzt. Und die Leute bei Nokia fanden das cool und haben gesagt, hey, das wollen wir weiter ausbauen. Und so ist über 2-3 Jahre ein Team von, ich glaube, Maximum 5 Entwicklern entstanden, die an diesem Framework weitergemacht haben. Weil das aber auch alles zugekaufte Entwickler waren von verschiedenen Consulting-Firmen, die gesagt haben, eigentlich ein geiles Framework, das müssen wir bei unseren Kunden auch einsetzen. Na? Haben die dann Nokia dazu gebracht, das Ding zu open sourcen. Und dann 2008, das ist eigentlich noch recht früh, ne? Also da war jetzt noch nicht irgendwie so jeder Open Source hier irgendwas. Ja. Ne? Haben die es geschafft, das Ding damals auf Google Code hochzuladen und mit der Selenium-Bibliothek zu open sourcen. Und die Consulting-Unternehmen haben es halt in Helsinki benutzt. Und über die Jahre ist das rasant, sage ich mal, auch in die Welt rausgegangen. 2015 wurde dann die Robot Framework Foundation gegründet von 6 quasi Mitbewerbern, also auch Consulting-Unternehmen, die eigentlich im Markt kämpfen gegeneinander, so ungefähr, ne? Oder Marktbegleiter sind, plus Nokia. Und die haben gesagt, okay, jeder von uns schmeißt ein bisschen was Geld in den Topf. Und das Geld nutzen wir dann, um es weiterzuentwickeln. Ne? Und daraus ist dann auch die Robot Framework Foundation entstanden, die wir jetzt haben. 20 Jahre, wie gesagt, nach der Erfindung. Robot Framework Foundation, es wird jetzt 10 Jahre. 2015 ist sie gegründet worden. Wie finanziert sich die heute? Die finanziert sich durch Mitgliedsbeiträge. Wir haben mittlerweile, ich glaube, 76, 77 Mitglieder. Dazu gehören Firmen wie Cisco, DB Schenker, die NRW Bank, Landeshauptstadt München, Imbus natürlich auch, aber auch, keine Ahnung, KUKA zum Beispiel, ne, Fresenius Medical Care. Das sind alles entweder Nutzer von Robot Framework oder Beratungsunternehmen, die Nutzer von Robot Framework sind, ne, oder bei ihren Kunden das nutzen. Und die sagen, okay, wir wollen halt mal ein bisschen was zurückgeben, wir wollen mal was in den Topf reinschmeißen. Die Mitgliedsbeiträge, die sind, wenn jetzt eine Ein-Mann-Consulting-Bude ist, so wie du, ne, und sagt, hey, ich finde das eigentlich geil, ich will das unterstützen, dann schmeißt man 500 Euro im Jahr in den Topf. Wenn man ein Unternehmen ist mit wenigen Nutzern, fängt man bei 1,5 an pro Jahr, dann geht es auf 3.000, 6.000, 12.000. Also ein Cisco oder Nokia oder sowas, die sagen halt einfach, hier kommt 12.000 Euro, viel Spaß damit. Ne? Ja, genau. Und das ist die eine Geldquelle, die wir haben. Und das Coole ist natürlich, also für jeden Euro, die ich da reinschmeiße, schmeißen die anderen 70 auch einen rein, ne? So im Schnitt. Und damit hast du natürlich super investiertes Geld. Und die andere Geldquelle ist tatsächlich die Robot Framework Konferenz, die Robocon. Die ist nächstes Jahr im Februar wieder in Helsinki. Schön dunkel, schön kalt. Da kann man sich auch fokussieren. Ne? Ja, definitiv. Also man bleibt da lieber drin beim Diskutieren, bevor man rausgeht. Letztes Jahr hatten wir minus 18 Grad draußen schön, vor der Tür. Überlegt man sich, dass zweimal rauchen geht. Ne? Ja. Auf jeden Fall, das ist tatsächlich die zweite Geldquelle. Und mit der Robocon und den Foundation-Beiträgen sind wir mittlerweile bei, ich glaube, so um die 250.000 Euro Budget pro Jahr. Wir haben mittlerweile einen Mitarbeiter, der Vollzeit angestellt ist. Unser Executive Director, der macht Marketing, die Konferenz Orga hauptsächlich, also das ganze Management da. Ist überhaupt kein Coder, aber der macht das Management da. Und den Pekka Klerk und noch einen anderen Entwickler bezahlen wir quasi als Freiberufler. Okay, und die entwickeln das Framework dann auch weiter, setzen Dinge um, die halt so auch aus der Community kommen. Ne? Community macht Issues, macht Feature Requests, die reviewen Pull Requests von anderen. Also wir kriegen auch regelmäßig Pull Requests von anderen Kontributoren. Die müssen gereviewt werden, die müssen den Qualitätsstandards erfüllen, machen die Doku und so weiter. Genau. Wir haben dann noch sehr viele freiwillige
Mitarbeiter in Arbeitsgruppen, die, weiß ich jetzt, am Syllabus schreiben oder Webseite machen oder solche Sachen. Genau. Ja, davon lebt ja auch ein Open-Source-Projekt natürlich klar. auch ein bisschen. Ja. Genau. Also es klingt nach einem sehr vitalen Projekt auf jeden Fall. Das ist ja immer wichtig bei Open-Source auch, ne, dass das nicht so ein Schlummerding-Modus dann kriegt. Also da ist ja auch echt auch Energie dahinter. Das ist ja auch wichtig, wenn man sich dafür entscheidet, dass man weiß, okay, das hat auch noch eine gewisse Lebensdauer und man setzt da nicht irgendwie auf ein totes Pferd oder so. Ja, genau. Und aber das Witzige ist ja, oder das finde ich das Erschreckende gerade, wenn man sich den Open-Source-Markt anguckt. Du weißt ja nicht, ob dein Pferd morgen an Herzinfarkt stirbt. Ja? Oder einfach nicht mehr gefüttert wird. Ja, genau. Ja, dann hast du jetzt ein tolles Rennpferd. Ne? Und die Firma, die das bisher gefüttert hat, die hört halt einfach auf zu füttern. Ja, das läuft auch nicht mehr so schnell. Ne? Und da gibt es leider gute Frameworks, die genau dafür Negativbeispiele sind. Ne? Ich weiß nicht, ob Gauge-Test dir was sagt, von ThirdWorks entwickelt, eine Zeit lang maintained. Irgendwann haben sie gesagt, lohnt sich nicht mehr für uns, haben das Maintenance oder die Finanzierung eingestellt. Ne? Cucumber hat Cucumber Inc. gekauft mit den Namensrechten und die Firma, die quasi da an Cucumber hauptsächlich weiterentwickelt haben im Endeffekt jetzt alle Mitarbeiter rausgeschmissen, die Cucumber implementieren. Ich glaube, die schmeißen noch 500 € im Jahr irgendwie in Open Collective für Cucumber rein, aber das ist ja auch nichts. Ja. Ne? Bei Cucumber muss man glücklicherweise sagen, da ist die Community too big to fail. Ne? Also die ist so groß, dass man so viele freie Kontributoren hat für die verschiedenen Sprachimplementierungen, das lebt weiter. Ne? Aber andere haben es halt nicht so gut. Ne? Specflow, tot, ja, gibt jetzt einen Fork, Rock'n'Roll. Ne? Und das sind's halt, und das finde ich bei uns so cool, weil mit diesen paar 70 Mitgliedern, das ist eine massive Basis, auf der du da aufbaust. Und selbst wenn jetzt gutes Risikomanagement. Natürlich, und selbst wenn so ein René Rohner sagt so, ach, weißt du was, lass mal irgendwie aufhören damit, dann stehen halt immer noch 7 andere Boardmember da, die sagen, ich mache aber weiter. Ne? Und wenn die gehen, dann gibt es neue, die sagen, okay, dann mache ich halt weiter. Ja, klar. Ja. Du hast vorher gesagt, diese Adaptoren, da möchte ich noch mal so ein bisschen auf das technische Ding, was mir da so für ein Bild kommt, wenn da so eine Schicht drüber ist und auch in Richtung RPA, ist das ja eigentlich auch ein Anwendungsfall, ich weiß jetzt gar nicht, ob es geht, wirst du mir gleich sagen, ja auch da einfach verschiedene zu kombinieren, ne? Also verschiedene Adaptoren drunter zu passen, typisch, quasi von der Web in meine Desktop, in die App oder sowas und das quasi über aber eine Keyword-Plattform zu steuern. Und das ist wirklich ein super typischer Anwendungsfall. Ne? Und das ist auch was, also ich meine jetzt in der heutigen Zeit, wer hat denn seine eine Desktop-App, die er testet. Ne? Nee, die haben die Desktop-App, die haben den Server, der hat eine Datenbank dran, da willst du vielleicht Dumps einspielen, bevor du das Ding testest. Du hast ein API, dann hast du vielleicht noch ein Mobile-Device oder, keine Ahnung, vielleicht noch irgendwelche Internet of Things Geräte, die damit angebunden sind oder Sensoren, die du steuern willst. Ne? Und das ist super typischer Fall für, jetzt nehme ich Robot Framework, weil ich komme mit dem einen Cypress oder sowas, was halt nur Testing für Web kann, ne? Nur Web-Frontend, vielleicht ein bisschen API-Testing, aber nichts anderes. Ich kann damit keine Datenbank anbinden, ich kann damit keine Desktop-WPF-Applikation testen. Ne? Dann gehe ich halt auf Robot Framework, weil ich genau da nämlich diesen Schirmspanne über beliebige Technologien, die ich da dran habe. Ne? Und dann halt auch den richtigen End-to-End-Test machen kann. Ne? Ja, das finde ich einen klassischen, einen guten Anwendungsfall dafür auch, ne? Wenn man dann quasi in einer Sprache bleibt und trotzdem alles bedienen kann. Wenn da 700 Adaptoren sind, da ist ja, wie du sagst, für alles was dabei. Genau. Ne? Ja. Du hast ja, ich glaube vor einem halben Jahr, Nikolaus Rieder, ja. Genau, da. Und der hat ja zum Beispiel die Situation gehabt, dass er, also Robot Framework ist in Python implementiert. Ja. Standardmäßig sind die meisten Bibliotheken auch Python. Der hat aber zum Beispiel die Situation gehabt, dass er sagt, ich würde aber gerne C# machen. Machst du halt einen C#-Adapter und baust dir halt selber deine Bibliothek. Ne? Die hatten ja eigene APIs, die hatten ein Testobjekt, das war nicht einfach so clicky-bunti Webseite, Kindergartenautomatisierung, ne? Sondern das war halt was Komplexes. Ne? Da hat er ein Jahr dran rumgekaut, aber der hat sich eigene Technologien dran gesetzt. Und trotzdem haben sie vielleicht noch eine Webseite, die nehmen dann die fertige Technologie. Ja, sehr spannend. Du hast vorher gesagt, Datenbank, das hat nochmal so ein bisschen Klick gemacht. Keyword-Driven wird ja auch gerne mit kombiniert mit Data-Driven oder wie sind so Datenanbindungen? Was habt ihr da für Konzepte? Es ist ganz lustig eigentlich auch die Geschichte dahinter. Also erstmal Datenbanken testen. Es gibt eine Database-Library, die macht SQL. Ne? Und da kannst du beliebige Datenbank von DB2 über MySQL, irgendwie Oracle anbinden. Das Thema datengetriebenes Testen, tatsächlich hier in diesem Hotel 2018 beim QS-Tag hatten wir das erste Mal Mitglieder der Robert Framework Foundation eingeladen, um QS-Tag zu kommen. Und wir haben eine Schulung dann für unsere Kollegen organisiert im Rahmen des QS-Tags. Und damals hatten wir halt dann auch
Robot Framework richtig kennengelernt. Und da hatte ich nämlich auch die Frage gestellt, so okay, Deutschland, das ist so super typisch, ne? Versicherungen, Banken, datengetriebenes Testen. Ne? So, okay, wie mache ich das jetzt? Ja, und da konnte man halt in so einer Robot-Datei, konnte man, ja, ähnlich wie Markdown, so Tabellen, beziehungsweise Space separiert, man kann so in Text halt Daten reintippern. Ne? Aber jetzt kannte ich aus meinen Testing-Tagen oder auch mit der Testbench, das waren Datensachen wie, keine Ahnung, 500 verschiedene Tests mit 80 Parametern. Ja. Ne? Und das war halt alles dieselbe Sequenz, aber diese Versicherungstarife mussten durchgetestet werden. Ne? Und das gab es damals nicht. Und dann hatte ich mich da mit dem Core-Entwickler im Packer unterhalten und habe gesagt, hey, das wäre doch eigentlich geil, warum gibt es das nicht? So aus CSVs, aus Excel irgendwie laden. Und sagt er, ja, kannst du eigentlich selber machen. Ne? So und so, mit dem und dem API. So, okay, ne? Hab tatsächlich bei der Afterparty dann auf dem Laptop hier gehockt und habe angefangen zu coden und oben am Hotelzimmer noch. Und am nächsten Tag hatte ich so diesen ersten Erfolgsfaktor, cool, ich kann Testfälle zur Laufzeit generieren. Das heißt, ich habe eigentlich nur einen Test und ich sage, das ist meine Datenquelle und jetzt erzeugt er mir für jede Zeile in Datenquelle die Testfälle. Und die sind dann auch nachher im Report drin, die sind datengetrieben. Und das habe ich dann weitergebaut, erstmal so für Inhouse und ich wollte das gerne Open Sourcen und bin dann 2019 wieder auf die Robocon nach Helsinki gefahren. Ich habe keine Ahnung von Open Source gehabt. Also nutzen, ne? Runterladen, geil, steht Apache 2 dran, darf ich nehmen, kostet nichts. Ne? Und war dann in Helsinki und da gibt's auch einen Open Space oder wir haben das damals Sprints genannt, so ein Hackathon, wo sich die Leute einfach zusammenschmeißen in einen Raum und dann guckt man halt, was bei rumkommt. Ne? Und da habe ich jetzt gesagt, okay, ich habe hier so ein Ding, so für datengetriebenes Testen, ich würde das gerne open sourcen, wie geht das? Ja, und dann haben 2 Leute gemeldet, lass mal zusammen machen, ne? Haben wir ein Projekt auf GitHub gemacht, haben das Ding Open Source, das war dann mein erstes Open Source Projekt. Und der Robot Framework Data Driver, so heißt das Ding, der kann erstmal im Standardfall CSV, Excel, XLSX laden. Der kann aber zum Beispiel auch Pict anbinden. Das ist ein Microsoft Open Source Tool für Pairwise Testing. Das heißt, du kannst ein Pict Model dem Ding füttern. Du kannst aber auch eigene Data Reader implementieren. Ne? Und so haben halt einige Kunden, die dann sagen, okay, aber meine Datenquelle ist die Datenbank. In der Datenbank X habe ich meine Testdaten drin, die dann auch durchgeschleust werden sollen. Das heißt, die haben dann Reader gemacht für diese Tabelle. Und finde ich so witzig, auch Thema Open Source. Also ne, du machst dann was. Und ja, du siehst auch, das Ding, keine Ahnung, hat ein paar Downloads und so, ne? Und das wird genutzt anscheinend, ne? Oder der Erste schreibt über Slack, hey, ich nutze Data Driver. Oh, okay, cool, ne? Hat eine Frage, antworte ich die Frage. Irgendwann kriegte ich in dem Slack-Kanal dann die Frage so, hey, ich habe das also auf Englisch natürlich, aber ich habe das Robot Framework Tutorial durchgearbeitet, aber ich habe da noch eine Frage zu. Da sag ich, was, die Doku meinst du, ne? Was für ein Tutorial, ne? So, nee, hier das und postet einen YouTube-Link. Ja. Ne? Und dann ist dann irgendein Inder, der dann sagt so, heute machen wir datengetriebenes Testen mit Robot Framework und ich zeige euch den Data Driver. Ne? Ja. Und ich so, ja, krass, cool. Also da hast du mal irgendwo so, sag ich mal, im Keller so eine Bibliothek gemacht und auf einmal macht irgendein Inder da YouTube-Videos drüber. Ne? Und mittlerweile ist es eine der meistgenutzten Bibliotheken, so Top 10 oder irgendwie so bei Robot Framework. Und ich so, okay, das ist auch so ein bisschen das ist, aus der Kontrolle geraten. Ne? Ich finde sowas total cool. Ich sehe das auch immer. Ich hatte ja vor ein paar Monaten Ronald Brill mit der Testpyramide hier im Podcast. Der ist ja auch mit seinem HTML-Unit, hat er ja auch quasi ein Mega-Tool irgendwie da am Start. Und ich sehe dann immer die Posts, wenn er sich irgendwie, der nutzt das und der nutzt das. Da kann man schon ein bisschen stolz sein drauf, genau, ne, was man so macht. Ja. Ne? Und das ist auch durchaus so ein Motivationstreiber. Ne? Ja. Also ich hab immer Bock, also ich bin kein Berater, um den Leuten irgendwas zu verkaufen, ne? Sondern ich bin Berater geworden, weil ich es immer befriedigend fand, Leuten zu helfen und am Ende rauszugehen und sagen, wir haben was Cooles gemacht. Ne? Wir haben da was hingestellt, was funktioniert. Ne? Da kann ich stolz drauf sein. Und so ist das im Robot Framework auch total. Ne? Und das ist ein Tool, was ich wirklich fast allen einfach empfehlen kann, ne? Zu sagen, nehmt das. Nicht, wenn ihr Unit-Tests machen wollt, ne? Das ist Quatsch. Also ein Unit-Test für Java, dann schreibst du in JUnit, ja? Für Python nimmst du PyTest und so weiter, ne? Aber wenn du höher die Testpyramide hüpfst, auf der Systemtestebene, Systemintegration, Abnahmetest, da ist es richtig, richtig cool. Und diese, sag ich mal, Befriedigung oder diese Anerkennung aus der Community ist halt auch so ein Treiber, da nochmal eine extra Meile zu gehen und nochmal was reinzustecken. Ne? Mittlerweile habe ich, weiß ich nicht, wie viele Projekte irgendwie für Robot Framework oder Applikationen für Robot Framework geschrieben. Ich entwickle selber als einer von 2 aktiven Mitgliedern die Playwright-basierte Bibliothek für Robot Framework.
habe jetzt einen Pull-Request für Playwright gemacht, der angenommen worden ist und dann merkst du so, cool, ne? Hab wieder was gemacht und Leute nutzen das und vor allen Dingen Leute finden das cool, ne? Also das hilft den Leuten und das hat mir immer Spaß gemacht. Ja, ist vielleicht auch noch mal ein cooler Aufruf, auch mal sich da an sowas auch zu beteiligen und da mitzuwirken. Ne? Und das Wichtige finde ich da, also das normalerweise, also ich bin nicht gut genug. Ne? Ich bin kein guter Coder, ich bin keine gute, Python-Entwicklerin. Mein Code ist sicher zu schlecht. Ich weiß gar nicht, wie das geht mit dem Open Source. Ne? Open Source Contribution fängt schon beim Fragestellen an. Es ist unheimlich wichtig für Maintainer von Open Source Projekten Feedback zu bekommen. Weil du hast ja keine Kunden, ne? Wenn ich dir eine Software verkaufe, dann kenne ich dich, dann machen wir einen Handschlag, dann darfst du meine Software nutzen. Wenn du sagst, die ist aber Mist drin, dann sag ich, okay, gut, dann fixe ich halt den Bug. Ne? Ja. Aber du hast ja einen Anspruch darauf, also schreibst du das. Ne? Viele Leute, die Open Source nutzen, denken, ich habe das ja schon geschenkt bekommen, ich will mich jetzt nicht noch beschweren. Ja. Und das ist natürlich ein Fehler. Ne? Ja. Also man sollte sich nicht beschweren, man sollte höflich sein, man sollte aber trotzdem auch sagen, so, wo sind denn die Schmerzpunkte? Was wäre denn noch ein cooles Feature? Weil teilweise sitzt man als Open Source Entwickler und sitzt halt in seinem eigenen Saft und denkt sich so, what's next? Keine Ahnung, was könnte denn noch irgendwer brauchen? Und wenn du es nicht weißt, dann kannst du es nicht bauen. Ne? Das heißt, Contribution ist Fragen stellen, Feedback geben, Bugs reporten. Ne? Das ist doch total wichtig auch für die, dass die fehlerfrei sind. Das können wir Tester ja gut. Ja, genau. Das ist manchmal auch schwierig. Also wenn all deine Kunden Tester sind. Ja. Gott. Ja. Du, das habe ich hier im Podcast auch. Darf ich nicht so laut sagen, dass es keiner hat. Aber ich kriege schon einmal für, sobald meine Website nicht geht oder sowas, da habe ich gleich 3 E-Mails bei mir. Oder wenn Typos irgendwo drinnen sind. Also das ist schon... Musst du nicht sagen, irgendwie Pull Requests are welcome oder so? Genau. Die könnt ihr direkt fixen. Genau. Naja, also das finde ich, das Feedback geben ist das eine. Aber auch zum Beispiel Doku schreiben. Ne? Wenn man sagt, hey, die Doku ist scheiße, ich habe es aber trotzdem rausgefunden, wie es geht, mach doch einen Pull-Request, wo die Doku ein bisschen was besser wurde. Ne? Und die meisten Open-Source-Projekte haben auch ihre Doku Open Source und da kann man halt auch eine Contribution machen. Ne? Und das finde ich total wichtig, auch eben, dass die Leute anfangen, aktiv zu sein, wieder was zurückzurufen in diese Community. Ne? Ja, ich glaube, das vergisst man häufig. Ja. Ne? Also ich merke das auch selber, wenn ich Dinge nutze, dass ich dann schon eine Hemmung habe, da auch was reinzuschreiben, weil die glauben sicher erstens mal, ich bin blöd und zweitens interessiert keinen und drittens wahrscheinlich, weiß ich, na, und ich traue mich halt nicht. Na, und wie du sagst, du kriegst geschenkt, jetzt mich beschweren, und so, aber ja. Wir haben zum Beispiel bei der Browser Library, also diese Playwright-basierte Bibliothek, haben wir so eine, sagen wir mal, Hall of Fame oder Wall of Fame gemacht. Also das heißt, jedes Mal, wenn irgendwer ein Ticket eröffnet, Frage, ein Bug, Feature Request, machen wir einen Contribution Bot. Das heißt, wir sagen, okay, füge den GitHub-User als Contributor in die Wand auf. Ne? Da sind keine Ahnung, wie viele Leute jetzt schon drauf. Manche haben Code beigesteuert, manche haben Geld in den Topf geschmissen, manche haben Bugs reportet, manche haben Doku beigesteuert. Und so siehst du halt auch einfach mal, guck mal, diese ganzen hunderte Menschen, die haben schon mal was contributed. Ne? Und wenn du jetzt so auf die Zukunft schaust vom Robot Framework, gibt es denn da so ein paar Meilensteine, wo du sagst, da wird noch mal, da steht noch was an, was wir machen? Also wir haben massiv refactored über die letzten Jahre. Wir haben auch die Technologiebasis massiv erweitert. Also wenn jemand sagt, ja, Robot Framework habe ich mir mal, keine Ahnung, 2018 angeguckt, fand ich nicht so geil, guckt es euch nochmal an. Also das ist so viel passiert in der Zeit, die besser geworden ist, gerade im Bereich auch IDE-Unterstützung. Also wir haben für Robot Framework wirklich eine Full-Scale IDE im Moment für Visual Studio Code. Du kannst Step-Debugging machen, du kannst in den Python-Code debuggen, du kannst aber auch in dem Robot Framework-Code Step debuggen, hast vollständige Autocompletion da drin und. Ne? Es gibt mittlerweile Linter, also statische Code-Analyse für Robot Framework-Code, es gibt alles. Ne? Was im Moment noch so ein bisschen schmerzt, ist, da ist ein Kollege von mir dran und da finanziert jetzt auch die Robot Framework Foundation ein bisschen was, ist das Thema PyCharm-Integration zum Beispiel. Ne? Ganz viele Leute, weil sie eben so aus der Python-Welt kommen, arbeiten gern mit PyCharm, da ist die Integration nicht so gut, das wollen wir zum Beispiel machen. Robot Framework 8 ist für nächstes Jahr geplant, da sind nochmal so ein paar, ja, sag ich mal, API, so für die Super-Nerds so ein paar Features. Ne? So, ich möchte jetzt noch das letzte Quäntchen da rauspressen, ne? Für die ist dann noch was drin, aber dass man jetzt wirklich sagt, so, das ist jetzt das Next Big Feature oder das können wir noch nicht, also müssen wir es mal machen. Im Moment eigentlich nicht, weil das auch das Framework selbst ist super dezentralisiert. Ne? Ja. Also es kann sein, dass es ein mindblowing Feature für die Browser-Library dann gibt, ne? Aber das hat ja mit dem Robot Framework Kern nicht so viel zu tun. Ne? Genau. Sehr klasse. René, vielen lieben Dank hier für diese Einsichten. Man merkt auch deine
Passion für das klar, Thema. genau. Das sprühst du quasi so richtig aus, finde ich ganz toll. Und dass er auch Open Source ist und quasi so eine vitale Community, das ist, glaube ich, klasse. Und ja. Vielleicht noch eine Idee am Ende zum Gerne. Thema Open Source. Wir haben als Beratungsunternehmen jetzt mehr diese Situation, dass wir auch gerne Open Source mit unseren Kunden machen wollen. Dass wir zum Beispiel für Kunde X eine Bibliothek entwickelt haben. RoboSapiens ist ein Beispiel, um SAP GUIs zu automatisieren. Auf einem ziemlich smarten Weg. Der Kunde hat das bezahlt und wir haben halt mit dem Kunden, der Kunde kam selber auch auf uns zu, wir wollten gleichzeitig auf den Kunden zugehen, da hat der mit der Idee kommen, lass doch mal Open Sourcen. Also haben wir die Bibliothek, die der Kunde voll bezahlt hat in der Entwicklung, Open Source gestellt. Und dann kam ein anderer Kunde, sagte, das ist geil, das will ich auch benutzen. Und hat auch 1.000 Euro oder irgendwas draufgeschmissen, um noch ein Feature reinzubauen. Und der erste Kunde hat natürlich was davon, weil der kriegt dieses Feature umsonst. Und jetzt kommt ein dritter Kunde an und sagt, hey, ich möchte auch irgendwie ein Feature drin haben und schmeißt was in den Topf. Und gerade für ein Unternehmen, wo du sagst, naja, ich würde das ja niemals verkaufen. Ne? Damit kann ich kein Geld verdienen. Dann Open Source doch. Ne? Oder gibt es jemanden, der es Open Sourcen kann? Ne? Guckt vielleicht, dass wenn ihr euch irgendwie sowas baut, dass ihr da keine Firmendaten direkt reinschreibt in den Code, sondern so ein bisschen anonym haltet und dann kann man es auch rausgeben. Ne? Und das hat durchaus Mehrwert. Ja. Viele trauen sich das nicht, ne, weil die denken, was kann denn da passieren? Ne? Aber auch da kann man sich beraten lassen oder im Internet nachlesen und das tut gar nicht so weh, wie man denkt. Also das ist vielleicht noch so den Appell am Ende so, gebt auch mal die coole Lösung, die ihr gebaut habt, für irgendwen, gebt den doch auch nochmal in die Gemeinschaft. Ne? Die Testing-Community ist total dankbar für so Lösungen. Ne? Also auch genau wie auf den Konferenzen, ja. Lösungsvorstellungen. Ne? Was habe ich gemacht? Welche Fehler habe ich gemacht? Was habe ich daraus gelernt? Lernt ihr aus meinen Fehlern? Ne? Genau, und genauso nutzt meine Lösung. Ja. Cooler Aufruf. Vielen Dank, René. Schön, dass du Dank, da warst. Ich freue mich total. Klasse Folge. Habe richtig Spaß gehabt damit auch. Ich wünsche dir noch viel Spaß heute hier. Dir und auch. Bis zum Nette nächsten Mal. Gespräche. Dankeschön für die Einladung. Danke. Ciao. Ciao.